Loop Mesh Loop Mesh ist ein Musik-Tool für Rhythmen und stammt von der renommierten Softwarefirma Steinberg. In einer einfachen Übersicht kann man Beats zusammenklicken und variieren. Per Schieberegler ändert man etwa die Geschwindigkeit in BPM. Mit einer einfachen Wischgeste gelangt man zum Mixer, der beim Festlegen der Lautstärke einer Spur hilft. Auch per Grafik kann man auf eine Tonspur zugreifen. Über einen Tipp bestimmt man die dominante Tonspur, dazu kann man das Timing und andere Variablen ändern. Dies ist alles relativ einfach gehalten, die Möglichkeiten sind begrenzt. In der aktuellsten Version kann man Loops auch exportieren. Ganze Lieder lassen sich mit dem Tool nicht komponieren. So bleibt es ein nettes Rhythmusspielzeug ohne viel Praxistauglichkeit. So bleibt es ein nettes Rhythmus! So bleibt es ein nettes Rhythmus! So bleibt es ein nettes Rhythmus!